Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks auf dem YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich erkläre euch heute, was ihr gegen Zähneknirschen bzw. Bruxismus tun könnt. Die 3 wichtigen Schlagworte hier lauten Schiene, Entspannung und Botox. Aber immer der Reihe nach. Beim nächtlichen Knirschen gilt eine Zahnschiene als Mittel der Wahl. Einerseits schützt sie die Zähne und andererseits vermindert sie das Knirschen. Ihr könnt euch entweder ein individuelles Produkt beim Zahnarzt anfertigen lassen oder euch online durchklicken und selbst eine Schiene bestellen. Als Beispiel habe ich für euch aus dem Online-Shop-Dschungel den Sova Night Guard rausgesucht. Das ist eine Schiene, die ohne große Anpassung in der Praxis auskommt. Ihr könnt die Schiene ganz einfach zu Hause formen, mit der Hilfe von heißem Wasser. Dann setzt ihr sie auf den Oberkiefer. So verhindert sie, dass sich die Zahnreihen berühren und durch das Pressen beschädigt werden. Auch Schienen, die eigentlich gegen das Schnarchen eingesetzt werden, wie beispielsweise Somnipax Guard, können gegen Bruxismus genutzt werden. Das ist keine ideale Lösung, denn Schnarchschienen sind auf optimalen Komfort ausgelegt. Das heißt, ihr Material ist etwas weicher und ein starker Zähneknirscher kann so eine Schiene schon mal innerhalb von ein paar Monaten durchscheuern. Der Ansatz, dass Entspannung gegen Bruxismus hilft, geht davon aus, die Ursache des Knirschens zu bekämpfen. Den Stress, die Anspannung. Die kurze Zauberformel dafür lautet, macht etwas, das euch entspannt. Gesichtsmassagen lockern die Kaumuskulatur. Yoga oder Pilates bringen euch ganz allgemein zur Ruhe. Auch Akupunktur mag dem einen oder anderen helfen. Vielleicht gehört ihr aber auch zu den Typen, die sich gut beim Sport abreagieren. Jeder sollte für sich selbst rausfinden, was ihm gut tut. Als letztes kommt der abgefahrene Tipp des Tages. Bei Zähneknirschen auf zum Schönheitschirurgen. Denn Botox scheint nicht nur Falten wegzumachen, sondern auch das Zähneknirschen zu mildern. Botulinumtoxin ist ein Medikament, das die Muskulatur entspannt. Setzt man Botox im Kiefer- oder Kaumuskel ein, wird hier eine relativ hohe Dosierung verwendet. Der Effekt soll angeblich zwischen 6 und 8 Monaten anhalten und kann dann wiederholt werden. Wie teuer der ganze Spaß ist, kann ich euch leider nicht sagen. Wenn ihr es wisst oder noch andere Lösungsansätze habt, einfach das Video kommentieren oder auf esshealth.org vorbeischauen.